Morgen. kann Den jeder schon. woanders hin vielleicht. Wir sitzen alle den ganzen Tag dahin. Ja, noch ein Stück, noch ein Stück. Jetzt kommt die Kreuzlinie. Das war so ein Streifen. Die Schweizer. Jetzt kommen die Schweizer. Ja, normalerweise Schweiz und dann Deswegen ist alles voll mit Leuten. aber ja. Also noch besser. Schauen wir mal. Noch, ne? Was ist das? Also. Jetzt ist ja extra für. Das ist ja aber riesig, weil ich sehe, das sind dies. Warum? Man kann nicht sagen, die Schweizer Lumpen, die lassen sich nicht lumpen, gell? Ja, echt schön.
auch sehr, sehr